Ich nehme hier einen Kamakatsu, den 16er, 18er Vorfach und 1 Meter Länge. Ich habe immer gern 1 Meter Länge, weil kürzen kann ich immer noch. Verlängern ist immer schwierig. Und die Haken sind top. Ich angel gar keine anderen mehr. Früher habe ich mal selbst gebunden beim Fiedern, aber irgendwie habe ich mir abgewöhnt. So, und in der Tasche ist halt wirklich immer top. Ihr habt keinen Tüdel. Wisst ihr noch früher? Haben wir immer so dicke Pakete gehabt und dann haben wir uns die Gummis da drum gewickelt. Oh, Katastrophe. Und dann haben wir gesucht, bis wir was gefunden haben. Das war wirklich beste Lösung ever.